Hallo, wir planen ein grosses Equipe-Event und für das braucht es natürlich ganz viel Essen. Wo sind ihr? Wo sind ihr? Jetzt gehen wir, wo ist der Top C? Handschicken. Handschigkeit. Für wie viele Leute müssen wir einkaufen? 100 plus. Boah. Wir sind jetzt hier angekommen im wunderschönen Top CC Land. Clever und charmant. Let's go! Willkommen im Top CC. Also ich bin ja dafür, dass wir als Dessert noch Wassermelone uns zutun. Ich muss noch die anderen überzeugen, aber ich glaube, das läuft. Das Gefährliche ist ja, eigentlich bin ich auf der Suche nach Kaffee, aber es hat da so viele verschiedene Sachen. Man läuft jedes Mal wieder irgendwie in ein Regal rein und denkt sich, ah ja, das könnte ich eigentlich auch noch brauchen. 75, 100, 150, okay, bye bye. Was, ich glaube, wir brauchen ein neues Wägeli. Ja, das wird langsam ein bisschen eng. Top. TC. Es läuft super mit unserem Einkauf. Wir haben schon en masse Sachen in unseren Einkaufswagen. Aber der grösste Teil sehen wir dann nachher noch, holen wir nachher ab. Den haben sie uns nämlich schon parat gestellt. Oh mein Gott! Wir haben jetzt hier noch einen Kaffee, einfach gratis, während sie unseren Einkauf einräumen. Das ist auch, ah, zum Glück haben wir zwei Autos genommen. Die sind sich jetzt am ready machen, weil wir filmen nämlich den Event auch noch ganz epic, nicht nur so mit meinem Wackelzeugs da. Was braucht es alles, um so einen Abend können filmen? Eine Kamera. No shit, Sherlock. Die Antwort mal. Und was noch? Ja, dann brauchst du das Objektiv dazu. Dann brauchst du genug Schlaf, weil du musst wach sein dafür. Ja, du bist mir irgendwie ein bisschen lahmarschig da am Erklären. Was braucht es sonst noch so alles? Gefühlte 40 Speicherkarten, 50 Akkus. Und nachher gibt es Geil Aftermovie. einen krassen Banger. Krasser Banger. Ein krasser Banger, den ihr euch alle solltet reinziehen auf jeden Fall. Wir gehen jetzt schnell in die Küche runter schauen, wie es dort so läuft. Nämlich wird dort fleissig Paella gekocht. Yeah! Läuft's? Geil, hä? Ja, es schmeckt brutal. Mein Dad ist schweizweit bekannt für sein Mise en place. Wow! Oh mein Gott! Halleluja! Marc, was haben wir da? Walkie-Talkies, die Salome verloren hat. Das stimmt nicht. Auf jeden Fall schon mal richtig ein Secret Hack, würde ich sagen, weil dann sind wir connected all over the location. Und pst, Marc, ich kann jetzt müssen loggen, jetzt hast du mir nicht geredet. Läuft die Vorbereitungen? Ja, intensiv ist immer das Gleiche. Man denkt am Morgen, hey, wir sind voll gut im Zeitplan, wir haben da alles gedacht und plötzlich merkt man, Scheiße, das noch, das noch, das noch, das noch. Aber es läuft. Es läuft. Wir freuen uns, gell? Nice. So, jetzt gehen wir mal die anderen stören beim Paella machen. Paella? Paella machen? Sie sind schon fleissig am Vorbereiten. Und jetzt filme ich mal so behind the scenes. Findet ihr auch, ich bin einfach Videograf EFZ. Wenn ihr jetzt die Aufnahmen nice gefunden habt, dann muss ich, glaube, einfach einen neuen Job suchen. Und jetzt mache ich noch Übergang. Was tippst du? 2-1 für die Schweiz. Ich bin der Marvin und ich tippe 2-0 Schweiz. The Gang, the Gang. Gang, Gang, jetzt Könnt ihr kommt auch ja mal sagen, auch was ihr noch. tippt heute? Ich tippe 2-1 für die Schweiz. Die Schweiz Wack. wird gewinnen. Wir haben hier unsere Equipe-Bar. Da steht auch schon jemand am Drinks machen, oder? Richtig am Smilen. Kannst du uns schnell erzählen, was du da genau machst? Ja, also ich mache heute Abend Drinks für euch alle. Kommt vorbei, es ist mega geil. Es hat alles. Wir machen einfach das Beste daraus. Wird gut. Was tippt ihr? 17-0. Ja. 2-1. Okay. Was hast du tippt? Schweiz, Schottland? 2-0 für die Schweiz. 2-0 für die Schweiz. Okay. Was ihr für einen Tipp abgebt für das Spiel nachher? 1-1. 4-2 für die Schweiz. Oh ja, okay, das ist optimistisch. Really delicious. So fein. Paella, 10 von 10, wirklich. 3, 6, 4, 2, 0. Marvin, was heisst, wie viel steht? Es ist 0-1, ist unglücklich. Ich esse jetzt ein Glas. Oder? Ja, das passt. Ein bisschen süß, wenn es einem schlecht geht. Nächster Fehler beim Schotten, die Schweizer können. Andreas! Leute, was sehe ich eigentlich? Gesponsert hat Protectas, gewonnen hat Securitas. Also das ist schon noch geil. Was willst du, L oder S? Krass, wir haben einfach nicht richtig getippt. Niemand von uns. Schlecht. Aber ab Schweiz. Ich glaube, sie kommen gleich weiter. Ja. Was ist dein Geheimrezept? Was ist dein Geheimrezept? Meine Gegner sind nicht angetreten, ich bin immer eine Runde weitergekommen. Ja, nein! Ein bisschen mehr Selbstvertrauen da. Aber cooles Nein. Outfit auf jeden Fall. Zuerst hatte ich keinen Gegner und nachher habe ich mich durchgesetzt. Das hat zum Sieg gelangt. Danke vielmals für die Einladung. Leider Hey, schön, haben wir dass nicht können gewinnen, aber es war trotzdem ein cooler Abend gewesen. Beste Sehr am feines Event. Essen. Und danke, dass es noch Würste gegeben hat. Hat mich richtig gefreut, dass wir auch grillieren konnten. Ja. Es war ein cooles Event gewesen und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.